Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Manuel und ich machen wieder live, wieder mal Stream-Zusammenschnitt. Wir haben noch ein bisschen Material übrig und das wollen wir nicht verschwenden, deswegen seht ihr es jetzt dann gleich. Große Auer, Bubu. Ah! Das sieht man nicht, weil es so blau ist. Das sieht man nicht, was hast du denn wieder da? Das Auer, Bubu. Oh, ich hab mir ein wenig die Haut weggegrennt. Ach so. Täglicher Arbeitsunfall. Bei mir schon. Ist normal. Irgendwie, ich weiß nicht. Gestern hat's mir so verfolgt. Körperlich Arbeit hab ich eigentlich auch jetzt mal irgendwo ein Greiler oder ein Schramm oder irgendwie was. Wer hat dich verfolgt? Wer hat dich denn verfolgt? Der Armatur. Armatur? Was, Armatur? Ja, das einmal zusammengebaut, hat auch schon so lang gebraucht, dann hab ich's wieder zlegen müssen, weil irgendetwas verkehrt war. Dann hab ich's nochmal zusammenbauen müssen, dann hab ich's auf halbem Weg hab ich gemerkt, hey, ich hab das in der Anfang vergessen. Dann hab ich's wieder zlegen müssen. Ah, ich war durchdreht. Ist natürlich Scherbengeschäft. Auf was? Ist natürlich Scherbengeschäft schreiben. Warum Chef? Ja, auf Baustelle. Ja, musst du. Wenn sie sich in so einen Schmarrn kaufen. Kann ich nichts dafür. Hallo. Gehst du wieder rauf? Danke. Oi, oh. Purzelbaum gemacht. Bin umgestanden. Nein, ich hab's nicht geschafft. Ja, nicht. Auf den ersten Versuch. Das wird verflucht knapp. Das wird verflucht knapp. Ich schaff's nicht. Ich schaff's schon. Nein, das war's. Nicht? Das Spiel, das, nein. Okay. Warte, warte. Gleich raus hier. Das kannst vergessen bei mir. Hast du jetzt überhaupt schon einen Akku? Du hast doch mal von einem Akku geredet vor einem Monat oder so. Ich hab mir noch keinen Akku nicht bestellt. Nein. Ah, okay. Hängt noch am Kabel. Also wieder so eine Baustelle. Ich hab überall an meinem Computer so kleine 25 Euro Baustellen, aber alle auf einmal haben halt voll. Kostet der 25 Euro? Ungefähr, ja. Mit zwei Akkus, Ladestation. Ist das ein Much? Ja. Da lob ich mir halt den PlayStation Controller, der hat von Haus aus einen Akku. Ja. Wir brauchen den als Programm. Da, der schaut so aus, als Richtig, Tati. Einfach Sony kaufen. Ja, Mann, du hast ein Glück. Ich hab Glück. Beste Mitarbeiter im Dorf. Mitarbeiter des Tages. Hört das? Ja, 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 ist eh ganz klar. Was? Ah! Ach, geh weiter. Ja, so viel. Ja, so ein Glück hat jetzt grad. Unglaublich. Ei, zack! Was dein Glück für heut verschaffen braucht. Ah, brutal. Bin durch. Ich weiß nicht, ob ich's schaff. Dritter. Ich kann's nicht sagen. Ja! Oh, ich hab's geschafft. Locker. Uff. Einfach einen von Sony kaufen. Ah, Mama. Gleich der nächste. Warum, du hast doch einen? Ja, ich hätt schon einen. Kann der hernehmen, hier rein da. Aber der liegt da halt nicht. Nicht so wie die Xbox. Ich mag's gern größer. Kauf mir so einen No-Name, 25 Euro. Der Fünfer ist groß im Vergleich zum Vierer. Fünfer schon, aber einen Fünfer hab ich nicht. Ich schon. Der Fünfer wird sich bei mir nie rentieren, weil ich mir niemals eine Fünfer Playstation kaufen werde. Bei mir ist auch nicht gewiss, ob ich mir eine kaufe. Ja, aber einen Controller. Ja, ja. Ja, für Tati ist er zu groß, schau hin. Für die bring ich einen Vierer wieder. Der kann für die passen. Oder den Switch-Controller. Switch-Controller. Ja, der auch größer für die Tati. Wie vielte Mal spielen denn wir grad die Runden? Oh, schon oft. LOL! Was denn? Ich bin so dermaßen durch die Luft geflogen, dass der ganze Tor runtergegangen ist. Au! Mit der Stern getroffen. Ich rutsch immer ab. Ich komm nicht hin. Ich komm nicht viere. Das tue aber ich von Haus aus. Das liegt aber. Net an der Größe von den Händen. Das is wurscht bei der Runden. Du kannst noch so lang brauchen in Anfang. Du kannst es trotzdem noch schaffen. Oida, war das dumm! Ich bin so kernbehindert, dass die Hälfte aa dut. Auflösung seht's vielleicht im Video. Alter Vatter! So viel Dummheit muss bestraft werden. Das hast jetzt du gesagt. Warum, was is denn los? Oh ja, so viel Scheiße gebaut. Schaffst du's noch? Denke, ja. Okay. Das is Chicken Dinner. Bitte. Oh, Luca. Alter, hab ich Müll gebaut. Warum? Was hast du denn da? Oh. Ich bin an en Laserstrahl dran gesprungen und bin eingefallen. An die zwei Schubsi-Laser da, die wo da umeinander waren. Hä? Die wo nur noch auf und noch auf und runter. Ah! An den kleinen Millimeterstreif Laser bin ich dran gesprungen. Das hab ich ja noch nie geschafft, dass ich da einfall. Ja. Genau. Dass man einfallt, ja, aber dass man da einfallen kann, hab ich net gewusst. Weil ich keine Sekunde mehr warten können hab, bis der ganz unten ist. Ah, das erklärt so einiges. Is halt einfach so. Wo is eigentlich die Musik? Welche Musik? Da, da, di, da, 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 di, da, da. Fuchsschwanz. Fantastisch. Ich net, ich liebe es. Ach so, ja. Ja. Hab ich en Schwanz oder hab ich keinen? Also ich schon. Aber ob ich jetzt, ob ich en goldenen hab, weiß ich net. Ja, keinen. Ja, keinen Schwanz. Verstanden. Ich will auch en Schwanz. Warum halten mich die fest? Hallo? Hi. Ich stell mich zu blöd. Nein. Ich hab grad aktuell keinen. Das ist gut. Nein. Come on. Ich hab wieder keinen. Nein! Come on. Ja! Oh, ich bin durch! Ja! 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 In den letzten Sekunden. Ja, in den vorletzten 2 Sekunden waren wir am Schirm. Ist das Spiel scheiße. Das Spiel mag ich net. Absolut net. Scheißegal, wie's ausgeht, ich mag's net. Was spielen wir denn jetzt? Bestimmt ein Teamspiel. Mit 15 Leuten gar net. Net? Oh Gott. Was is denn das für e Runden? Also voll der Much. Machen doch. Ja, gehen wir einfach. Kriegen wir sie gleich. Bitte, baba. Ich komm net mehr hin, wo du gekommen bist. Scheiße. Boah. Hallo, nicht schubsen. Hallo, ich hab gesagt, nicht schubsen. Ja, gibt eh grad en Weg. Also jetzt, wenn das vorn aufploppt, dann hammer durch. Na. Ich bin eingefallen. Boah, ich werd so geschubst. Ja. Nein. Ich glaub, dass das is. Ja. Ja, gewunne! Nein, net gewunne. Net gewunne. Ich hab's auch geschafft. Warte. Bei mir war ich zwar Erster, aber is ja wurscht. Sauber! Also, das war voll Luck, weil ich net mehr auf Plattform aufgekommen bin. Auf Plattform? Plattform, ich bin Auf das, dass es so a Mistrunden is, is es a gute Runden. Und ich bin die Letzte vielleicht. Ah, eine geht auf. Oh Gott. Ja, keine seelische Unterstützung nicht. Nein, seelische Unterstützung spielt selber. Ah, Scheiße. Ja? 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 Nein! Ja? Ja? Na. Ja? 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 Nein! Nein! Bei mir war's es. Na, absolut nicht. Thomas, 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 Andrew. Oh, da fehlt so meilenweit. Nein, ich war Dritter. Komm, ich war noch nicht. Oh, ich bin noch nicht einmal so weit oben gewesen. Oh ja, Among Us. Ist hier ein Imposter? Ich bin mir nicht sicher, aber so wie er ausschaut schon. Der cheatet schon wieder. So, das war's mal wieder mit der Folge Fall Guys. Mehr oder minder erfolgreich, wir waren zumindest im Finale. Kann man das gelten lassen? Ich denk schon. Schaut beim nächsten Mal wieder rein, wenn's heißt, Manuel und Manuel sind live oder auf YouTube oder auf Instagram. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Ciao.